تفضل يا أخي. أحسن الله إليكم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du. Im Namen Allahs, alles Lob gebührt Allah. Der Friede und Segen sei auf den edelsten aller Propheten und Gesandten, unserem Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, auf seiner Familie und auf all seinen Gefährten. Um fortzufahren, heute werden wir inshallah ta'ala mit dem Sheikh, möge Allah ihn beschützen, Amin, die wichtigen Lektionen für die muslimische Öffentlichkeit von Sheikh ibn Baz, rahimahullah, möge Allah Gnade auf ihm haben, weitermachen. نعم. So should I start from the fifth lesson? نعم. Die fünfte Lektion, Ihsan, die Wohltätigkeit. Die Säule der Wohltätigkeit. Diese bedeutet, dass du Allah so dienst, als ob du ihn sehen würdest. Selbst wenn du ihn nicht siehst, dennoch sieht er dich. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد. The difference between these two levels is Der Unterschied zwischen den beiden Leveln, Niveaus, ist: the first one is worship based on love and yearning. Die erste Stufe ist Anbetung auf Basis von Liebe And yearning. und dem Verlangen nach Allah. And the second level, which is less than this one, Und die zweite Stufe, die weniger als die erste is worship based on fear of Allah subhanahu wa ta'ala. ist Anbetung auf der Basis von Furcht vor Allah subhanahu wa ta'ala. And wanting to escape his punishment. Und zu wollen, seiner Bestrafung zu entkommen. Fear is also in the first level as well. Furcht oder Angst ist auch in der ersten Stufe. So the difference between the two, also der Unterschied zwischen den beiden: you worship Allah subhanahu wa ta'ala as you see him. Du betest Allah an, als ob du ihn sehen würdest. So you have the highest level of sincerity in worship. Also du hast die höchste Stufe an Ehrlichkeit in Anbetung. And you accomplish worship in its perfect forms. Und du schaffst diese Anbetung in ihrer höchsten Form. Why? Because you love Allah Azza wa Jal and you yearn for Allah Azza wa Jal and you fear Allah Azza wa Jal as if you are seeing him subhanahu wa ta'ala. Warum? Weil du Allah subhanahu wa ta'ala, du liebst ihn. Und du hast ein Verlangen nach ihm. Und du fürchtest ihn so, als würdest du ihn sehen. And if you do not see him subhanahu wa ta'ala, then you remember that he sees you. Und wenn du ihn nicht siehst, dann erinnerst du dich, dass er dich sieht. And Imam ibn Baz rahimahullah ta'ala, when he was explaining this hadith, und Imam ibn Baz, möge Allah sich ihm gnädig erweisen, als diesen Hadith erklärte, he said, you worship Allah subhanahu wa ta'ala sagte er, du betest Allah subhanahu wa ta'ala an, remembering that he sees you and hears you. Während du weißt und dich erinnerst, dass er dich sieht und er dich hört. نعم, so you stay away, so you obey him subhanahu wa ta'ala and you stay away from disobeying him subhanahu wa ta'ala. Das heißt, du dienst Allah und du bleibst davon weg, ihm nicht zu dienen. نعم, lesson 6. أحسن الله إليكم. Die sechste Lektion,
Die Bedingungen für die Richtigkeit des Gebets. Die Bedingungen für die Richtigkeit des Gebets sind 9. Erstens der Islam. Zweitens der Verstand. Drittens die Fähigkeit, Sachen auseinanderzuhalten. Viertens die körperliche Reinheit. Fünftens die Reinheit der Kleidung und des Ortes. Sechstens das Verdecken der Schamteile und der Aura. Siebtens die zeitliche Fälligkeit. Achtens die Hinstellung in Richtung Mekkas, also die Qibla. Und neuntens die Intention, die Beabsichtigung. Are these difficult words, or this is how you usually say them? أحسن الله إليكم. I think it's okay. طيب, because that was very difficult. How would you normally say them? Yani without this high German, this Fach language. Okay, I can try to, inshallah ta'ala, I can try to explain them in an easy way, inshallah. I want you to say them again, but in an easy way. بارك الله فيكم. فيك بارك. أحسن الله إليكم. But first of all, tell them, say that you have to memorize this. Der Sheikh Hafidahullah, möge Allah ihn beschützen, sagt, ihr müsst diese Bedingungen auswendig lernen. يعني after today's lesson, you go and start memorizing them without hesitation and no excuses accepted. Also heute nach dieser Lektion geht ihr und lernt diese auswendig, ohne irgendeine Ausrede. طيب. Number 1, Islam. Erstens Islam, ja. Zweitens der... طيب. Ja, Sheikh. Let me ask you a question. What if someone prays, but we seek refuge by Allah Azza wa Jal, curses Allah subhanahu wa ta'ala? Translate the question, barakallahu fiqh, and if they can answer it. Ja, die Frage ist, was, wenn eine Person betet, aber er verflucht Allah subhanahu wa ta'ala, möge Allah uns vor so etwas beschützen. Amen. Is his salah accepted? Ist sein Gebet akzeptiert oder valide? What is the answer? You can answer, barakallahu. Me as well? Yeah, sure. His prayer is not valid. You can answer in German. Sein Gebet ist nicht gültig. Nicht gültig. Und Achival sagt auch nein. طيب Ali, was sagst du? Assalamu alaikum. Meine Deutsch ist nicht so gut. Ja, aber du kannst auch verstehen. Nicht so gültig. Nicht gültig. Nein. Nicht gültig. Auch. Ibn Azmi says nein. طيب. So everyone is saying no. Why? Warum? Renas, warum? Weil damit dein Gebet akzeptiert wird, musst du ein Muslim sein. You need to be Muslim so that your prayer is valid. And if you curse Allah, wenn du Allah verfluchst, may Allah protect us, Amin, möge Allah uns beschützen, Amin, dann bist du kein Muslim. Ahsant. Weil er kein Muslim ist. Weil er kein Muslim ist, wenn er Allah subhanahu wa ta'ala verflucht. Verflucht, right? Ja. Verflucht, nein. طيب. So, Nummer 1, Islam. طيب, Nummer 2, Al-Aql, Brain. Nummer 2, Al-Aql, der Verstand. Der Verstand, das Gehirn. Genau. Das Gehirn, genau, richtig. طيب, Nummer 3, At-Tamyiz. أحسن الله إليكم. The German definition is, I think, I'm not sure whether this is quite clear. Die Fähigkeit, Sachen auseinanderzuhalten. The ability to be able to differentiate between things. To differentiate between right and wrong. At-Tamyiz is when the baby reaches 7 years old. Tamyiz ist, wenn das Baby das Alter von 7 Jahren erreicht und in der Lage ist, zwischen richtig und falsch zu unterscheiden. Ahsant. So, this is what the ulama say, and this is also what Sheikh
our Sheikh Abdul Razak al-Badr, may Allah subhanahu wa ta'ala preserve him, said in the explanation of this book. Das ist, was die Gelehrten sagen und auch was Sheikh Abdul Razak al-Badr, möge Allah ihn beschützen, in der Erklärung dieses Buches sagt. طيب. So we have Islam, what did we say? Verstand, right? Verstand? Verstand. And the third one is تمييز. طيب. Number 4 is رفع الحدث وإزالة النجس. رفع الحدث and إزالة. So number 4 رفع الحدث. Number 5 إزالة النجس. To elevate حدث is number 4, and to remove impurities number 5. What do we call this in one word? Huh? This is way too easy. Nobody knows? No one knows. الطهارة يا إخوة, الطهارة. طهارة, purity. طيب نعم. Der vierte Punkt. صح. Translate, بارك الله. أحسن الله إليكم. Der vierte Punkt ist die körperliche Reinheit. Die körperliche Reinheit, sauber zu sein. Und 5. ist die Reinheit der Kleidung und des Ortes und von Dreckigem fernzubleiben. Und das nennen wir At-Tahara. لا, das ist, also, Imam Ibn Baz hat das nicht gesagt. Nummer 5, وإزالة النجاسة, to remove impurities only. He did not say von Ort und von Kleidung, und he did not say any of that. Der Sheikh Hafidahullah erklärt gerade, dass der 5. Punkt ist nicht die Reinheit der Kleidung und des Ortes. Das hat Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala nicht gesagt, auch wenn das in der Übersetzung steht. Was er gesagt hat, ist, dass wir uns fernhalten von Unreinheit. نعم. To remove impurities. أخي, when we find mistakes, please correct them in your يعني book, بارك الله فيك, because we can go to the, يعني we can talk to the sheikh and we can fix these things, okay? Okay, inshallah. طيب. So removing impurity, and these two together we can just say طهارة, and we make the شروط, the conditions, 8 rather than 9, because we say طهارة and that's it, right? نعم. Also die 5. Bedingung, um das zu wiederholen, ist das Entfernen der Unreinheit. Und wir machen die Konditionen, und das ist Tahara, und wir machen die Konditionen nur zu 8, weil der 4. und der 5. Punkt gehört in einem, wie erwähnt, das ist Tahara. طيب, if someone comes and asks you, what is the definition of طهارة? Wenn jemand kommt und dich fragt, was ist die Definition von Tahara? You say elevating the hadath and removing impurities. Dann sagen wir, das Hochschweben lassen des Körpers in Reinheit und das Entfernen der Unreinheit. طيب, what is الحدث? Was ist Al-Hadath? Al-Hadath is not something you can touch. Al-Hadath ist nicht etwas, was man anfassen kann. Al-Hadath is a meaning that is connected to your body. Al-Hadath ist die Bedeutung, die mit deinem Körper verbunden ist, which prevents you from doing certain acts of worship that need purity. die dich davon abhält, bestimmte Akte des Gottesdienstes oder der Anbetung zu machen mit deinem Körper, Like praying wie das Beten and touching the Quran, the Mus'haf. und das Anfassen des Koran, des Mushafs. طيب. So if someone passes wind, Also wenn jemand Wind ablässt, Luft ablässt, he is upon minor hadath. ist er auf kleinem Hadath. Can you touch that? No. Kannst du das anfassen? Nein. It is a meaning. Es ist eine Bedeutung. So you have broken your tahara and you need to go and perform wudu.
Also hast du dein Tahara gebrochen und du musst dein Wudu machen. And if you do not find water or unable to use water at all, Und wenn du kein Wasser findest oder nicht in der Lage dazu bist, Wasser zu benutzen, then you do tayammum with sand. dann machst du Tayammum mit Sand oder Erde. You hit the ground once and you wipe your face and then your right hand and then your left. Du schlägst auf die Erde oder auf den Boden und wischst über dein Gesicht und dann was it the left first or the The right? apparent, right? So the apparent part of your hand, as I am doing on the video. So the right and then the left. Wie der Sheikh Hafidahullah, möge Allah ihn beschützen, gerade gezeigt hat, wischt man dann über die Hände. طيب. And what if you are upon major impurity? Und was ist, wenn wir auf großer Unreinheit sind? Meaning that you had, for example, let's say semen came out of you while you are asleep in a dream, for example. Also als Beispiel, dass du in einem Traum, während du in einem Traum warst, Samen bzw. Sperma aus dir kam. You have to go and make ghusl. And this is major hadath. Und dann musst du gehen und Ghusl machen. Und das ist großer Hadath. And the minimum required ghusl is? Und die minimalste Anforderung von Ghusl ist, that you cover your body with water. All your body with water. dass du deinen ganzen Körper mit Wasser bedeckst. Because someone came to the Prophet sallallahu alaihi wasallam and he was upon janaba, major impurity. Denn eine Person kam zum Propheten sallallahu alaihi wasallam und er hatte Janaba, er war auf großer Unreinheit. And the Messenger sallallahu alaihi wasallam gave him water. Und der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat ihm Wasser gegeben. And he said, أفرغ عليك هذا, meaning empty this upon you. Und er meinte, leer das auf dich selbst. Das heißt, wasch dich damit. طيب. So this is what is meant by hadath, meaning major and minor. Also das ist, was mit Hadath gemeint ist. Also großer und kleiner. طيب. Removing impurity, najasa. Das Entfernen der Unreinheit, Najasa. Let's say you have performed wudu and then your baby urinated and some of his urine touched you. Nehmen wir an, du hast Wudu gemacht und dann hat dein Baby uriniert und der Urin hat dich berührt. You don't need to go and make wudu again. Du musst nicht nochmal gehen und Wudu neu machen. You just need to wash it. Du musst es einfach nur waschen. When we speak about removing impurity, najasa, Wenn wir über das Entfernen von Najasa, von Unreinheit reden, then we're talking about body, clothes, and the place of praying. dann reden wir über den Körper, die Kleidung und den Ort des Gebets. نعم. Number 6. Number 6 is das Verdecken der Schamteile, but in the Matan, if I remember correctly, it is covering the Aura. نعم. ستر Das heißt, العورة. das Verdecken der Aura, nicht nur der Schamteile. فدكن the عورة. طيب. And the عورة is between your belly button until your knees.
Und die Aura ist zwischen deinen Knien und deinem Bauchnabel. So it is not allowed for a man to show another man this part of his body. Also ist es nicht erlaubt für einen Mann, diesen Teil seines Körpers einem anderen Mann zu zeigen. And obviously not women. Und natürlich auch nicht Frauen. And for women, it is not allowed, it's forbidden also to show this part to another woman. Und auch Frauen ist es verboten, diesen Teil anderen Frauen zu zeigen. But what is above the belly button, what is above the navel, Aber was über dem Bauchnabel ist, for women, they can show in front of other women when there is a need. oder Frauen, sie können das anderen Frauen zeigen, wenn es eine Notwendigkeit gibt. Like breastfeeding, for example. Wie zum Beispiel das. Assalamu alaikum. I ask for 1 minute. I have to. نعم. Wie zum Beispiel das Stillen von Kindern. نعم. For breastfeeding. And this is the fatwa of Imam Ibn Baz and Abdul Muhsin al-Abbad. Und das ist die Fatwa, das Urteil von Sheikh ibn Baz, rahimahullah, möge Allah sich ihm gnädig erweisen, und Sheikh al-Muhsin al-Abbad, hafidahullah, möge Allah ihn beschützen. من عبد المحسن, huh? Abdul Muhsin. Ahsanallah. No, عبد. I am only hearing al-Muhsin. So عبد al-Muhsin. I'm sorry, my mic might have not have Abdul Muhsin. نعم, عبد المحسن al-Abbad. طيب. But nowadays, be careful as mobile phones are everywhere. And Allah al-Musta'an. Seid heute aber, achtet heute bitte darauf, weil mobile Handys oder Smartphones sind überall. طيب. Number 7. Ahsanallah ilaykum. Nummer 7. Die zeitliche Fälligkeit. If somebody prayed Asr before Asr, what do we tell him? Does he repeat his salah or no? Wenn What jemand is- Asr Ahsanallah. نعم, continue. Wenn jemand Asr gebetet hat, bevor die Zeit von Asr kam, was sagen wir ihm dann? Do we tell him to repeat his salah or no? And what is the Sagen wir ihm, answer? er muss sein Gebet wiederholen oder nicht? Was ist die Antwort? The answer is yes. Ja, Sheikh. Yes, نعم. Ja, muss sein Gebet wiederholen. طيب. What if he said, I did not know? Do we still tell him to repeat? Was, wenn er sagt, ich wusste es nicht? Sagen wir ihm dann trotzdem, dass er das Gebet wiederholen muss? What is the answer? Was Ach. ist die Antwort? Akhi Val says yes. Huh? Akhi Reynaz. Yes. Yes. طيب. What if he said, I forgot? Was ist, wenn er sagt, ich habe vergessen? He also repeats the salah. Why? Dann muss er es auch wiederholen. Warum? Because when we are talking about conditions, Denn wenn wir über Bedingungen oder Konditionen reden and also pillars, und auch die Säulen, they are not forgiven even if you were ignorant or you have forgotten. dann werden sie dir nicht vergeben, auch wenn du ignorant warst oder unwissend oder wenn du es vergessen hast. So someone forgot and prayed Asr before its time, and then he remembered, we say, repeat the salah. Also wenn jemand vergessen hat und Asr vor der Zeit von Asr betete, dann sagen wir ihm, wiederhole dein Gebet. But what if he prayed to, not to the Qibla, to the opposite, to another side? Was ist, wenn er nicht in die richtige Qibla, in die richtige Richtung betete, nämlich die The gegenüberliegende Richtung? same thing, the same answer. Das Gleiche, die gleiche Antwort. But what if he was not upon tahara and he has forgotten? The same thing. If you remember after the salah that you were not upon purity, you repeat the salah.
Und das gleiche gilt auch für Tahara. Wenn er zum Beispiel nach dem Gebet merkt, dass er nicht rein ist, dann muss er das Gebet auch wiederholen. نعم. So the definition of a condition is Also die Definition von einer Bedingung ist ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم. Ich sage das nochmal auf Arabisch und dann sage ich auf Englisch. Englisch. ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده وجود أو عدم. That it is incumbent, or let's say that when it is not fulfilled, it nullifies the action. Wenn es nicht erfüllt ist, dann nullifiziert es die Aktion, die Handlung. Also dann macht es die Handlung null oder invalide. And when it is there, or when it is achieved, met, let's say, when it is met, und wenn es erfüllt wird, it does not mean that the act of worship itself has been achieved or that it hasn't been achieved. Wenn es erfüllt ist, heißt es nicht, dass der Akt der Anbetung oder des Gottesdienstes selbst erreicht wurde. Let's give an example. Zum Beispiel. Time for Asr is now. So the condition is met. Die Zeit für Asr ist jetzt. Also ist die Bedingung wurde erreicht. Does that mean that we have prayed? Heißt das jetzt, dass wir gebetet haben? No. Nein. So when it is achieved, it does not mean that the act of worship has been done itself. Also selbst wenn die Bedingung erfüllt wurde, heißt es nicht, dass der Akt bzw. die Handlung der Anbetung selbst erreicht wurde. But if it is not fulfilled, it nullifies the act of worship. Aber wenn diese Bedingung nicht erfüllt wird, dann macht sie den Akt der Anbetung null. So if it is not time for Asr, we cannot pray Asr. And if we have prayed Asr, it is nullified. It is not accepted. Also wenn es nicht Zeit für Asr ist, aber wir trotzdem Asr beten, dann ist dieses Gebet nicht gültig. And this is, and the same thing applies to the pillars. No. Und das Gleiche gilt für die Säulen. Nummer 8 und 9. Nummer 8 ist die Hinstellung in Richtung Mekkas und Nummer 9 ist die Beabsichtigung, die Intention. Intention. طيب. الحمد لله. نعم. So we must memorize these. Also wir müssen diese auswendig lernen. طيب. The 7th lesson. Assalamu alaikum. Die 7. Lektion. Die Bestandteile des Gebets. Die Bestandteile des Gebets sind 14. Erstens die Hinstellung, wenn man dazu fähig ist. Zweitens die Aussprache der Formel. Imam Ibn Bas sagt in der 7. Lektion, die Bestandteile des Gebets sind 14. Erstens die Hinstellung, wenn man dazu fähig ist. Zweitens die Aussprache von Allahu Akbar. Gott, Allah ist groß oder größer. أيوة. Zum Eintritt. يعني meaning you must be standing up when you are saying Allahu Akbar, the takbira of Ihram. Also müssen wir stehen, wenn wir Takbiratul Ihram sagen. Also Allahu Akbar. Zum Eintritt in den Weihezustand. My eyes caught a question. One of the brothers saying, are the knees and belly button awra? Yes. Der Sheikh Hafidhahullah, möge Allah ihn beschützen, hat gerade eine Frage beantwortet. Ein Bruder hat gefragt, ist der Bauchnabel selbst und die Knie selbst Aura? Und der Sheikh meinte ja. طيب, so you must say Allahu Akbar while standing.
Also, wir müssen sagen Allahu Akbar, während wir stehen. And this is only for takbirat al-ihram. Und das ist nur für Takbiratul Ihram. But what if someone comes to the salah late, the Jama'a salah, Also was, wenn jemand zum Gemeinschaftsgebet spät kommt? he comes and says Allahu Akbar while he's making ruku' because they are in ruku' and he doesn't want to miss the rak'ah. Und er macht Allahu Akbar, während er im Ruku' ist, weil er will, dass den Ruku' nicht verpassen, weil die ganze Gemeinschaft gerade im Ruku' ist. We say if the takbira is for ruku', then the salah is nullified. Wir sagen, wenn dieses Takbir für den Ruku' war, dann ist sein Gebet ungültig. Because where is takbirat al-ihram? Denn wo ist das Takbiratul Ihram, das Allahu Akbar zum Eintritt in das Gebet? طيب, so what do I do? Also was mache ich? You should stand up, you say Allahu Akbar, and then you say Allahu Akbar, and you bow for al-ruku'. Also wir stehen gerade und wir sagen Allahu Akbar und dann sagen wir nochmal Allahu Akbar und wir gehen in den Ruku'. Even if you miss the rak'ah, no problem. Selbst wenn du das Rak'a verpasst, kein Problem. طيب, what if someone prays while sitting down? Does he Was make... ist aber, wenn... Nein. Afwan, Sheikh, Assalamu alaikum. Was ist aber, wenn eine Person betet, während sie sitzt? Does he say Allahu Akbar while sitting down, making takbirat al-ihram? Or when he's up, standing up, he says Allahu Akbar, then he sits down? Sagt der Takbiratul Ihram, also das Allahu Akbar am Anfang, während er sitzt, oder sagt er das, wenn er steht und setzt sich danach hin? When he's standing up and then he sits down. Die Antwort ist, während er steht und danach sitzt er sich hin. Nein. Drittens, Ahsanallahi alaikum, Imam ibn Bas, möge Allah Gnade auf ihm haben, sagt, die dritte Säule des Gebets ist die Rezitation von Suratul Fatiha. Viertens, die Verbeugung, Ruku'. Fünftens, die Aufrichtung nach dem Ruku', nach der Verbeugung. Sechstens, sich auf die 7 Körperteile niederzuwerfen, also Sujud. The 7 body parts, number 1 is the forehead and the nose. This is 1. Die 7 Körperteile, das erste Körperteil ist die Stirn und die Nase. Number 2 and 3, both hands. Nummer 2 und 3 sind die beiden Hände. Number 4 and 5, both knees. Nummer 4 und 5 sind beide Knie. Number 6 and 7, both feet. Nummer 6 und 7 sind beide beide Füße. And the toes should be towards the qibla of your feet. The toes should be pointing towards the qibla. Und unsere Zehen sollten in Richtung der Qibla zeigen. نعم. Assalamualaikum alaikum. Siebtens, die Aufrichtung nach der Niederwerfung, nach dem Sujud. Achtens, das Sitzen zwischen den beiden Niederwerfungen. Neuntens, die Zuversicht in allen Taten. Zehntens, die Reihenfolge aller Bestandteile. 11. die letzte Bezeugung, Tashahhud. 12. das Sitzen zur Rezitation der Formel der Bezeugung. Das Sitzen zur Rezitation von La ilaha illallah. 13. die Rezitation der Eulogie für den Propheten, sallallahu alaihi wasallam. Und 14. die beiden Grüße, rechts und links. And we will continue inshallah azza wa jal next week. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. Und inshallah ta'ala machen wir nächste Woche weiter mit